Für BlackRock ist Bitcoin wie digitales Gold und die Nummer 1, wenn es um Krypto geht. Doch parallel startet der größte Vermögensverwalter der Welt einen neuen Tokenisierungsfonds auf Ethereum und steigt damit in den RWA-Sektor, also den Real World Asset Sektor ein. Was ist denn da los? Mein Thema also heute: BlackRock im Kryptorausch, ein Blick auf Bitcoin, Ethereum und die RWA-Tokenisierung. Also dranbleiben, liken und abonnieren nicht vergessen. Ich freue mich auf dich. Bis gleich. Hey, du tust dir schwer, Kryptowährungen zu analysieren und den passenden Coin für dich zu finden? Dann habe ich jetzt genau das Richtige für dich. In meinem Online-Kurs lernst du mit mir, wie du in 5 Schritten in Kryptowährungen investierst. Definiere deine finanziellen Ziele, bewerte deine Coins nach einem Punkteschema und erstelle dein passendes Portfolio. Den Link zum Kurs findest du unten in der Beschreibung. So, ich würde sagen, wir starten mal mit einem aktuellen Blick in den Bitcoin-Chart, bevor wir uns dem Thema BlackRock und Bitcoin widmen. Und zwar sehen wir, dass gerade zu Beginn des Wochenauftags Bitcoin wieder die 70.000-Marke übersprungen hat. Deutlich positiver, nachdem es letzte Woche so ein bisschen seitwärts gelaufen ist. Hängt natürlich auch eng zusammen mit den aktuellen Zu- und Abflüssen der Bitcoin-Spot-ETFs. Und wir sehen hier, dass in Summe, nachdem wir hier 5 Tage einen negativen Trend hatten, jetzt endlich diesen 5-Tage-Outflow-Trend durchbrechen konnten und momentan zwar nur auf 15 Millionen Inflows kommen in Summe, aber dennoch sind wir schon wieder im positiven Bereich angelangt. So, und jetzt als nächstes die Frage: Wenn man an Bitcoin-Spot-ETFs denkt, dann denkt man automatisch auch an BlackRock. Durch den iShares Bitcoin Trust von BlackRock. Dadurch haben jetzt viele Institutionen die Möglichkeit, in Bitcoin zu investieren. Nur die Frage ist, wenn die jetzt Geld in die Hand nehmen, wie viel von dem Portfolio sollten sie in Bitcoin reinschmeißen? Und da ist die nächste Frage vieler Anleger diesbezüglich gewesen: Wie korreliert denn Bitcoin eigentlich? Also ist es jetzt eigentlich mehr eine Technologieaktie oder ist es jetzt ein Goldersatz in Zukunft? Diese Frage hat der Robert Mitschnick, das wollte ich euch mal hier in diesem Artikel hier zeigen, hat darauf eine Antwort gegeben. Und zwar, das ist der Leiter für digitale Vermögenswerte übrigens, der hat gesagt, dass BlackRock langfristig Bitcoin mehr wie digitales Gold betrachtet, zunehmend und weniger als ein hochriskantes Anlageobjekt. Langfristig. Kurzfristig kommen wir aber nicht um starke Schwankungen drumherum, also die Volatilität ist da, das ist nicht so wie physisches Gold, dass man da reingeht, sondern hat man einfach eine viel, viel stärkere Schwankungsbreite und das sollte einem Anleger, einem institutionellen Anleger bewusst sein. Wenn Sie in Bitcoin reingehen, empfiehlt er Ihnen eine Portfoliodiversifikation von, ich glaube, ich habe es hier unten, ja genau, von 1–3%. Es ist immer wichtig zu betonen, dass die Korrelation zu Technologieaktien, so wie es früher in der Vergangenheit war, gerade eben auch so insbesondere 2020 bis 2023, war eine Korrelation stärker zum Aktienmarkt da, zu Tech-Aktien. Das würde jetzt aber abflachen, auch natürlich mit der Zunahme der Marktkapitalisierung. Und dadurch könnte man Bitcoin mehr zunehmend als digitales Gold betrachten und weniger in Korrelation zu traditionellen Aktienmärkten. Auch wenn trotzdem Marktbewegungen da sind, wo sich das alles so ein bisschen überschneidet. Vielleicht nochmal hier so ein Artikel, dass Investoren gerade auch anfangen, Bitcoin stärker als Wertaufbewahrungsmittel zu betrachten. Zeigt sich hier zum Beispiel, da hat ein JP Morgan Analyst berichtet, dass Bitcoin unter Volatilitätsanpassungen und Berücksichtigung Gold in den Anlegerportfolios überholt habe. Also man fängt an, mehr in Bitcoin zu investieren als in Gold und das unterstreicht die Attraktivität und die zunehmende Tendenz, Bitcoin wie digitales Gold zu betrachten. BlackRock betrachtet also Bitcoin zunehmend in Zukunft mehr in Richtung Gold und weg mehr vom Aktienmarkt, betont aber trotzdem, dass die Volatilität viel stärker ist im Vergleich zu unserem momentanen Gold, in was wir investieren können. Das hängt unter anderem natürlich auch mit der geringen Marktkapitalisierung zusammen. Durch die ETFs hat man jetzt erst die Möglichkeit, diese Market Cap aufzubauen und Institutionen im Grunde teilnehmen zu lassen. Das war auch der Grund, wie Mitschnick betont hat, dass man die Bitcoin-Spot-ETFs eingeführt hat. Und zwar war das Interesse der Anleger so groß, einfach auch an den Bullen- und Bärenmärkten teilzunehmen.
Also die wollten ja auch Gewinne mitnehmen. Es ist viel interessanter, in Bitcoin momentan zu investieren als in Gold, weil einfach die Schwankungen noch viel stärker da sind. Aus diesem Grund hätten sie sich eben entschieden, von BlackRock aus eben dieses Produkt anzubieten. Das ist der Beginn gewesen, das erste Produkt im Bereich mit Krypto. Und es wird betont, Bitcoin ist nach wie vor die Nummer 1 Nachfrage. Die Nachfrage nach Ethereum, die Kundennachfrage ist sehr gering. Dennoch aber ist was passiert, und zwar hat BlackRock sich für ein neues Produkt in Zusammenhang mit Ethereum entschieden. Kommen wir als nächstes zu BlackRock und Ethereum bzw. andere Kryptoprodukte, Tokenisierung. Also BlackRock ist ja total momentan im Kryptorausch und wir warten ja momentan noch auf die ETF-Entscheidung von Ethereum, wodurch man dann auch in Ethereum indirekt investieren kann. Eine Entscheidung könnte Richtung Mai fallen. Das wurde ja von Januar jetzt wieder ein bisschen aufgeschoben und auch das natürlich treibt so ein bisschen die Aufmerksamkeit nach der zweitgrößten Kryptowährung im Space voran. Und natürlich auch insbesondere die Frage, wie geht BlackRock mit Krypto um und wie positioniert sich BlackRock diesbezüglich im Markt. Spannend finde ich, dass auch im Rahmen dieser Konferenz, glaube ich, der Mitschnitt betont hat, dass ja die Kunden nach wie vor viel stärker nach Bitcoin nachfragen als nach Ethereum. Also es ist einfach nach wie vor Nummer 1. Die Kundennachfrage nach Ethereum sei geringfügig. Trotzdem ist Ethereum nicht ganz uninteressant für Investoren. Denn nach wie vor ist auch Ethereum interessant, neben Bitcoin als zweitgrößte Kryptowährung. Und gerade eben auch für die Wale, für die Großinvestoren, für die Institutionen, für die Unternehmen, die eben sich überlegen, ob sie auch in Ethereum investieren sollten. Und es gibt hier einen Artikel, der ist, glaube ich, von Mitte März. Da wurden interessante On-Chain-Daten verglichen hinsichtlich des Investorenverhaltens der Adressen zwischen Bitcoin und Ethereum. Und zwar, was ihr hier seht, in dem ersten Diagramm, links ist Bitcoin, rechts ist Ethereum. Diese lila Balken, die so ein bisschen so in die Höhe schießen, da sieht man, dass bei Bitcoin natürlich durch die ETF-Nachfrage die Akkumulation viel, viel stärker und rapider angewachsen ist in der jüngsten Vergangenheit als im Vergleich zu Ethereum. Man sieht hier bei Ethereum auf der rechten Seite, dass diese lila Balken ein bisschen regelmäßiger, so ein bisschen weiter gestreut sind als im Vergleich zu Bitcoin. Man hat aber festgestellt, dass obwohl diese Akkumulationsrate bei Bitcoin viel, viel schneller ist, Wale anders mit Ethereum umgehen. Also man trotzdem sieht, dass die Waladressen zunehmen, die Nachfrage nach Ethereum nach wie vor da ist, aber dass man einfach, und das sieht man hier nochmal, einfach viel gleichmäßiger, langsam über die Zeit in Ethereum investiert im Vergleich zu Bitcoin, wo man eher mehr so diese typischen Zyklen, Bullen- und Bärenmärkte mitmacht und dann Take Profit macht und dann wieder im Bärenmarkt einsteigt. Anleger zeigen sich, also insbesondere die Wale zeigen sich auch sehr optimistisch, was Ethereum in der Zukunft angeht. Was man daran erkennt, dass die Rate der unrealisierten Gewinne bei Ethereum viel, viel höher ist als im Vergleich zu Bitcoin. Was darauf hindeutet, dass man sagt, okay, ich verkaufe jetzt nicht, ich mache jetzt nicht meinen Profit und steige dann aus, sondern die sagen, nein, muss der Technologie Zeit geben. Ethereum ist ja kein Gold, ist ja auch nicht wie Bitcoin, aber ich sehe da eher so eine Infrastruktur dahinter, eine Plattform, eine andere Art von Anlageklasse. Und deswegen halte ich das Ganze einfach weiterhin aus. Sind ja nicht darauf angewiesen, das Geld dann auszucashen. So, das ist so ein bisschen so dieser Artikel, der gezeigt hat, dass die Nachfrage nach Bitcoin natürlich stärker momentan da ist, durch ETFs getrieben, aber Ethereum nicht uninteressant ist, weil man da eher langfristig, eher gleichmäßiger, eher mit einer geringeren Steigung, sage ich jetzt mal, in die Zukunft investiert. Ja, und diese Investition in Ethereum oder auch die Teilhabe an diesem riesengroßen Netzwerk, das wollte sich Larry Fink und sein Unternehmen nicht nehmen lassen und er hat es auch nicht ausgereicht, auf einen möglichen Ethereum-ETF zu warten und zu hoffen, sondern nein, es geht um viel, viel mehr. Es geht um die sogenannte Tokenisierung von Real-World Assets, RWA-Sektor, kurz ausgesprochen. Es gab letzte Woche dazu offiziell die Ankündigung auf eine Reihe von vielen Spekulationen, und zwar hat BlackRock einen neuen Tokenisierungsfonds im Ethereum-Netzwerk gestartet. Und das in Zusammenarbeit mit einem Tokenisierungsunternehmen, Securitize. Es gab sogar eine strategische Investition von BlackRock in dieses Tokenisierungsunternehmen, um natürlich diesen Sektor auszuweiten.
repräsentiert wird dieser Fonds durch den sogenannten BUIDL-Token auf Ethereum. Ich habe uns mal das rausgesucht und zwar hier ist nochmal der Token-Contract und man sieht hier, dass dieser Fonds mit einem Anfangsstartkapital von ungefähr 100 Millionen USDC, also 100 Millionen Dollar, ausgestattet war. Das unterstreicht auch hier nochmal. Der Artikel spricht hier von den 100 Millionen USDC auf der Ethereum-Blockchain. Damit wurde der Fonds zu Beginn ausgestattet. Ich wollte nochmal die Transaktion hier nachverfolgen. Also das passt soweit. Das Coole ist, auf der Blockchain ist sowas einfach auch öffentlich einsehbar für alle. Und im Vorfeld gab es halt einfach schon viel Spekulation, denn dieses Filing wurde tatsächlich eine Woche vor dieser Bekanntmachung am 14. März ausgestellt. Und ja, viele haben sich gefragt, werden sie einen Fonds starten? Ja, sie haben einen Fonds gestartet auf Ethereum. Und damit ist im Grunde BlackRock offiziell richtig in den RWA-Sektor reingestartet mit einem eigenen Produkt und ja, hat nicht nur gesprochen, Tokenisierung ist die Zukunft, sondern es wurde einfach jetzt offiziell. Ja, und wie das so ist im Crypto-Space, wenn etwas gepusht wird und die Medien rauskommen und sich jeder freut, dann ist natürlich die Frage, ja, Bitcoin ist nah am Allzeithoch, was können wir jetzt noch machen? Keine Sorge, wie kann ich aus 1.000 Euro eine Million machen? Ja, BlackRock hat gerade den RWA-Sektor betreten. Das heißt, wir können noch 100 Mal sicher machen und es gibt jetzt hier einige RWA-Tokens. Wenn du die unbedingt kaufst, dann wirst du reich. Man sieht das hier, dass diese extreme Narrative, dass jetzt BlackRock in den RWA-Sektor einsteigt, natürlich dazu geführt hat, dass genau aus dieser Kategorie, der RWA-Kategorie, viele Netzwerke davon in den letzten 7 Tagen, ich mache es mal rückblickend, weil das ja jetzt einfach auch die letzten Tage schon ein bisschen länger her ist, dass diese Ankündigung hinauskam, sieht man hier, dass gerade so Ondo Finance ist zum Beispiel ein Projekt, wo BlackRock auch mit unterstützt als Asset Manager. Sieht man hier nochmal, ne? BlackRock ist hier dabei bei Ondo Finance. Oder auch Holy Mesh ist auch ein bekanntes RWA-Projekt oder eben auch indirekt die großen Chains dahinter profitieren. Maker ist ja auch in Form der MakerDAO im RWA-Segment beteiligt, Synthetix und so weiter. Also das sind die ganzen Projekte, die natürlich davon extremst profitiert haben von dieser Nachricht. Guckt euch auf jeden Fall, wenn ihr überlegt, in so einen RWA-Sektor zu investieren, an, welche Utility hat der Token. Es gibt zum Beispiel einfach auch Tokens, die ja, wo man jetzt nicht weiß, inwiefern werden die in Zukunft benutzt. Ondo Finance, Ondo Token ist, soweit ich weiß, ein Governance Token, wird jetzt mehr, also weniger diese starke Utility zum Beispiel, die da im Hintergrund steht. Hier ist vielleicht auch mehr in Richtung spekulatives Investment nachgedacht. Also passt auf, in was ihr investiert, informiert euch vorher, lest euch ein bisschen ein. Es gibt viele spannende Projekte und man kann auch indirekt in den RWA-Sektor investieren, eben indem man zum Beispiel in Chains investiert. Jetzt sind wir wieder bei dem Thema, warum Ethereum auch für viele Anleger so wichtig ist und auch für BlackRock, weil einfach gerade diese Netzwerke durch die Anwendungsfälle der realen Vermögenswert-Tokenisierung sehr profitieren. Und falls du dich jetzt nochmal fragst, was ist denn eigentlich RWA genau, was ist Tokenisierung und was hat das mit Krypto zu tun? Keine Sorge, guck dir gern nochmal ein Video von mir an. Ich habe auf dem Kanal von einem Monat ein Krypto einfach erklärt Video zum Thema RWA-Sektor herausgebracht. Da spielt auch bereits schon Larry Fink eine Rolle. Ich zeige dir mal gerade die Einleitung und dann vielleicht noch ein paar abschließende Gedanken an dich. BlackRock und Co. haben den Bitcoin-ETFs die Tür zur Kryptowelt betreten. Doch es ist nur der Anfang von etwas viel Größerem. Man spricht von der Tokenisierung. Man spricht von Real-World Assets. Wenn es nach Larry Fink, dem CEO von BlackRock, geht, ist Tokenisierung die Zukunft. We believe the next step going forward will be the tokenization of financial assets. Und das sagt Larry Fink. Sehen das andere Experten auch so? Genau, das sagt Larry Fink und das sehen auch andere mittlerweile genauso. Viele große bekannte Banken, JP Morgan, Citi und so weiter, die steigen immer mehr in den RWA-Sektor ein und es gibt viele verschiedene Möglichkeiten, RWA zu nutzen und man ist auch wirklich erst dabei herauszufinden, in welche Richtung das Ganze geht. Im Video geht es wirklich auch um die Vor- und Nachteile von Tokenisierung. Was ist das überhaupt? Wie tokenisiert man den Vermögenswert? Also es gibt ja auch Tokenisierungsplattformen, die eine Rolle spielen. Wie muss Blockchain mit der realen Welt, mit dem realen Vermögenswert, wie einem Haus kommunizieren? Was braucht man dafür? Es
geht auch um Herausforderungen, mit denen wir uns beschäftigen müssen, weil wir einfach noch sehr, sehr nah am Anfang stehen. BlackRock hat jetzt eben mit diesem Fonds auf Ethereum einen nächsten Schritt getan, um als großer Vermögensverwalter vorne mit dabei zu sein und diese neue Technologie voranzutreiben. Es gibt viele Möglichkeiten, in den RWA-Sektor zu investieren. In erster Linie durch Projekte, die direkt für RWA konzipiert sind. Ich gehe auf ein paar Beispiele ein, wie beispielsweise MakerDAO, also mit dem Stablecoin DAI, aber auch Centrifuge, Thema DeFi, Lending. Es gibt Projekte wie Galileo, Propy und so weiter, also wo man Immobilien tokenisiert, und da gibt es wirklich, das ist ein Fass ohne Boden. Und da guckt ihr das Video an. Ja, das war's. Also, wir haben uns jetzt ein bisschen beschäftigt mit BlackRock und Bitcoin. Also BlackRock betrachtet Bitcoin mehr zunehmend als das digitale Gold und bietet aus diesem Grunde eben auch aufgrund der Nachfrage der Interessenten das digitale Gold in Form von Bitcoin-Spot-ETFs an. Möglicherweise können bald die Ethereum-ETFs auch für BlackRock folgen. Aber es geht BlackRock noch viel mehr um die Tokenisierung, um den RWA-Sektor. Da wollte natürlich der größte Vermögensverwalter der Welt den Zug nicht verpassen und ist jetzt vorangeprescht. Auf Ethereum hat er einen vorgestartet und ich denke, das war sicherlich nicht das Letzte, was BlackRock zu melden und zu berichten hat. Und ich bin auf jeden Fall gespannt, wie sich dieser Sektor, auch dieser Trend entwickelt, inwiefern es ein Hype-Thema ist, inwiefern es ein langfristiges Thema ist. Ich glaube, dass wir uns da herantasten werden. Ich bin ziemlich sicher, dass Tokenisierung Platz haben wird in der Zukunft. Es wird viele Projekte geben, die werden davon profitieren, ob kurz oder lang. Und jetzt gilt es einfach an uns herauszufiltern, was für Projekte sind zukunftsträchtig, wo entwickelt sich der Markt hin, wo braucht man vielleicht einen Token, welcher Anwendungsfall gibt einen großen Mehrwert für uns. Und ja, BlackRock hat auf jeden Fall die Tür geöffnet für den traditionellen Finanzmarkt. Und von daher, wir sehen uns, ich freue mich auf dich, bleib von Krypto fasziniert, mach's gut.